Een Glück, dass ich gespeichert hab. Der steht irgendwo da umme. Scheiße. Das Problem is, ich seh en net. Wo is der? Wart einmal. Jetzt, wenn ich zurückschieß, ha? Hab ich en getroffen? Hab ich en net getroffen? Gottes Willen. Der steht da umme. Wart einmal. Ja, so, mal, seht ihr net, ha? Ich triff noch net. Ja, bin ich blöd, ha? Scheißdreck. Aber wahrscheinlich muss ich da durch. Das kann eventuell übel werden. Ich lauf zu. Ja, was is denn das da? Wo is der? Ich seh en net. Das war er. Der hat soeben Platz genommen. Scheißdreck. Jetzt weiß ich schon mal, wo ich hin muss. Das is schon mal ein Anfang. Da umme steht einer, gell? Und wenn ich loslauf, dann knallt er mich ab. Eine Ladung verschossen. Ich stürm den Laden, hinten um. Weg das. Da bin ich schon mal. Vielleicht sollt ich da speichern. Alter. Komm mit da. Und der is irgendwo rum, gell? Nochmal gespeichert. Wo steht der? Jetzt wenn ich vielleicht uffschieß, ha? Ich glaub, das war er. Das war er. Was is denn das da? Ich dachte schon, niemand würde nach mir suchen. Zerstöre das Schloss und ich helfe dir, weiterzukommen. Ja, is es der Spion, ha? Ja gut. Das is aber schnell gegangen. Alter, geh außer. Au. Jetzt hat er mir einfach die Tür uffgehaut. Ja, was treibt der? Ja, was hat er denn da, schee? Du kommst hier ohne Schlüssel nicht durch. Ein Schlüssel. So gut. Nemm ma mit. Und jetzt müssen wir wieder die Alliierten finden. Schon wieder. Bleibt denn der jetzt? Alter, geh in Deckung. Ja, du Depp. Das hat er davon. Jetzt hat ihm der andere mit der Panzerfaust aufs Hirn geschossen. Muss aufpassen, gell? Wo is der? Da oben steht er. Ja, triff ich den, ha? Jetzt, wenn ich mal den mach. Der steht noch. Aber das war ein Treffer. Halt das. Verschwinde bloß. Muss auf der Hut bleiben. Befürchte, das war nicht der einzige. Oh Gott. Da hab ich mal wieder perfekt gespeichert. Oh Gott. Alter, da war ich gleich mal umzingelt von ein paar. Scheiße. Ja, hast du das gesehen? Da oben steht einer. Aber ich befürchte, den triff ich nicht. Aber jetzt, Kumpel, das war dein Fehler. Ja, muss ich do mit, ha? Scheiße. Oder? Das war der Letzte. Ein Molly, den brauch ich net. Aber ich brauch a bissel Muni. Das schot nie. Ja, sag einmal, wo ist der Weg? Jetzt muss ich wahrscheinlich wirklich in die Tür rein. Ja gut. Dann werd ich mal da reinmarschieren. Haben wir vielleicht noch Munition für die Panzerfaust, ha? Da wär nimmer. Ja gut. Gehen wir weiter. Also, meine, finden wir die Alliierten hier. Da was runnergefallen. Net, gell? Jetzt sagt der, dass wir da rein müssen. Glaub ich zumindest. Aber ich werd einmal da speichern. Okay, bin herum. So, sag einmal. Ich befürchte, das ist ein Übersoldat, ha? Scheiße. Dem muss ich mal gründlich die Meinung geigen. Am besten mit der Panzerfaust. Ich hoff, das bringt was. Merkt das? Hat schon hinter sich. Diese Pfeife. Merkt das? War der Kurzschluss. Ja, was möchten die da? Halt die Schleicher. Der ganze Spuk ist schon vorbei. Bleib drüben. Keine Sau braucht die. Ja, wo ist das? Das war mal wieder ein Übersoldat. Und der war überdurchschnittlich dumm. Genau wie er. Und ich war überdurchschnittlich erfolgreich. Hab drei Punkte gekriegt. Und er sagt mir immer noch, ich soll die Alliierten finden. Da drin sind zumindest keine. Au. Scheiß Tür. Karl, da sind Minen auf dem Weg. Gib den Minensuchern Deckung, die das Gebiet durchkämmen. Und lass die Feinde nicht den Panzer zerstören. Oh Gott, das auch noch. Geben Sie den Minensuchern Deckung. Das klingt nach Ärger. Ja, habt ihr vielleicht eine Sniper, ha? Wow, was ist denn da los? Warte mal, Feuer frei! Oh. Warte mal, muss ich mal hinmachen. Weg das. Warte, warte. Schau dir das an. Jetzt hab ich einen Sniper, geil. Für die Zeit. Das macht die ganze Sache ein bissel treffsicherer. Ja, was ist denn das da für einer? Das ist der Minensucher. Der sagt, ich soll die schützen. Komm, komm da. Jawohl. Und Thomas. Ja, warte mal, Kumpel. Wir müssen mal durchladen. Aber kommen sie auch noch. Okay, der liegt. Der genauso. Und mein Minensucher, der hampelt nur da vorn rum. Alter, beeil dich. Bissel vorrücken. Au. Das war ein Kopfschuss. Okay, hopp. Du, fahr mit Feinde zusammen, gell? Bin auf deiner Seite. Ins Bein geschossen. Beschützen Sie den Panzer. Warum? Das ist doch ein Panzer, oder? Wart einmal. Ich muss ja speichern einmal. Jetzt soll ich den Panzer beschützen. Vor wem denn? Der hat kugelsicher. Was treibt der da? Das ist der Totentanz, ha? Schaut so aus. Schau diesen Tango. Der spinnt doch, oder? Na gut, sag das. Er hat alles hinter sich. Beschützen Sie den Panzer, sagt er. Was möcht er? Ach so, das da. Das war ein Kopfschuss. Was für einer? Schließen Sie die Tore. Welche Tore? Die da. Ja, gut geschlossen. Geht doch schon. Was sind? Panzerabwehrschützen. Tor zu. Wer stört? Schließen Sie die Tore. Wart einmal. Ich komm schon. Bin ich der Schnellste. Karl, du musst in den Turm eindringen. Oh Gott. Was für ein Turm? Ich soll doch den Panzer beschützen. Wart einmal. Okay, er liegt. Und? Geschlossen. Der Panzer lebt noch. Und er spricht bloß von einem Turm. Wo denn für ein Turm? Da ist weit und breit kein Turm, schau. Da bin ich blöd, ha? Ja, der Turm. Da sind zumindest die Alliierten hinten. Hey, wart einmal, ich komm gleich. Da ein bissel umschauen. Bleib drin. Bleib drin. So mal. War das eine WG, ha? WG geschlossen. Die ganzen Bewohner sind verstorben. Oh je. Eine knappe Messer-WG. Was bist du da drin? Möchtest du einziehen? Die Wohnung ist soeben frei geworden. Hey Kumpel, suchst du eine Wohnung, ha? Ja, ist das der Turm, ha? Eine BAR. Aber den Ballermann brauch ich nicht. Ja gut, ich werd einmal uffischauen. Mal schauen, was er sagt. Hi. Karl! Oh, wo bist du gewesen, Karl? Ich wäre hier noch durchgedreht. Diese Soldaten sind so langweilig. Nicht ein gutes Gespräch in 3 Tagen. Ich habe mit Leuten gesprochen und das hier erfahren. Die T9-Lieferung war für eine große Division Übersoldaten in dieser Stadt gedacht. Es gelang mir, die Kopie eines Transportauftrags zu bekommen. Hier, schau mal. Auftrag Nummer 148064. Eilt. Benötigen unverzüglich große Mengen T9 am Al-Nasirat-Stützpunkt in Tunis zur Effizienzsicherung der afrikanischen Übermachtlegion. Der Rest ist belanglos. Und eine Unterschrift. Ernst Schäffer. Der Auftrag wurde unterschrieben vor 2 Wochen? Das heißt, 6 Monate und 5 Tage, nachdem du ihn im Bunker getötet hast. Oh. Entweder möchte uns jemand verwirren oder ich verstehe einfach gar nichts. Der Punkt ist, dass es hier keine Übermachtlegion gibt, sondern nur eine winzige Division. Das war's. Sie ist in der Festung, dort auf dem Berg. Okay, wir müssen es überprüfen. Sollen wir die Festung einfach stürmen? Ja, das sollten wir. Wir finden besser heraus, was in diesem Loch vorgeht. Da ist noch etwas. Wir haben Befehl vom Hauptquartier, den zentralen Übertragungsmast zu sabotieren, über den das Afrikakorps kommuniziert. Das ist sekundär, denn vor allem brauchen wir mehr Informationen über Schäffer. Gut, zeig mir den Weg.